Hallihallo und herzlich willkommen zu Let's Play mit Loomey und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von This is the Police. Die meiste Schmuggelware kommt über den Hafen, meint ein Analyst. Beatbusters Tanzstudio veranstaltet Auftritt beim Maisdenkmal und Beinbruch auf Schönheitswettbewerb. Und ordentlich Kaffeeflecken haben wir am Start. Und unsere geile Kiste. Meine Band spielt auf einem Konzert für kranke Kinder. Kann ich den Tag frei haben? Nein. Nein. Komm, was macht die da? Weiß man das? Was spielst du für ein Instrument? Oder singt sie vielleicht? Weiß ich nicht. Die kommt schon ohne dich klar, oder? Gibt's ein bisschen Playback? Oh! Elodie Antanaschi hat alle Prüfungen mit fliegenden Fahnen bestanden und sollte eine Belohnung erhalten. Ja, finde ich gut. Wie können wir da jetzt eine Belohnung machen? Wir fragen erstmal nach ein paar Sachen. Ja, Antanaschi, ich würde dir eine Belohnung geben. Wo denn eigentlich? Hier. Feuern. Natürlich nicht. Okay, das Ding haben wir gemacht. Journalistische Nachforschung. Nee, dem haben wir uns ja verweigert. Das wollten wir nicht. Stellvertreter. Ein Grillfest oder was? Oh, gucke mal. Ein beratender Ermittler. Ein erfahrener Detective im Ruhestand, der bei ihren Ermittlungen helfen wird für eine überschaubare Entlohnung. 50.000 finde ich schon... finde ich schon ordentlich. Das will ich nicht. Nein. Gut, alles schick, kann losgehen. Der Tag kann beginnen. Eine Selbstmorddrohung. Eine Schülerin der Mittelstufe hat sich im Büro des Chemielehrers eingeschlossen und droht laut, sich einen tödlichen Cocktail zu mixen und zu trinken. Die Lehrer zögern, die Tür aufzubrechen und berichten, dass sich die Schülerin auch schon früher als labil gezeigt hat. Eine Mitschülerin sagt aus, ich glaube, jemand hat ihr das Herz gebrochen, aber ich weiß keine genauen Details. Komm, das ist Purdy. Die ist auf jeden Fall bestimmt einfühlsam. Und dann schicken wir nochmal Kojak dazu. Zum Erfahrungsgewinn. Mit Purdy zusammen kann eigentlich nichts schief gehen. Alter, Kojak ist doch weiblich, oder? Die Lippen? Ich hoffe für dich, dass du weiblich bist. Wobei, Platonic hat auch so eine Lippen. Weiß man ja immer nicht so, ne? Ja, okay. Purdy sieht jetzt auch nicht... Komm, genug auf Purdy rumgetrampelt. Purdy ist dafür einfach mal cool und verlässlich. Jawohl. An Purdy hängt mein Herz. Die wollen wir natürlich nicht verlieren. Na, ich finde auch, die Ohrringe sind einfach grandios. Und Kojak hat ein bisschen was dazu bekommen, wunderbar. Jetzt müssen wir die halt, der Stähler, den weiß ich auch nicht, wo wir den mal hinschicken können. Vielleicht hier zum Diebstahl im Everyday Einkaufszentrum. Das klingt für mich nach so einer Geschichte. Da können wir Powers mit Stähle mal hinschicken, oder? Genau, mit 4 T-Shirts bekleidet. Eine junge Frau. Das ist der alte Zwiebeltrick. Einfach mal ganz viele Sachen übereinander ziehen. So. Ein Kassierer hat mit einer Kundin geflirtet und sie um ihren Ausweis gebeten. Ohne wollte er ihr keinen Wein verkaufen. Dann rief er die Polizei, was sich laut ihm um einen gefälschten Ausweis handeln muss. Hey, sie kann unmöglich 35 sein, maximal 29, sage ich. Och, das ist hier was für... Das ist... Keine Ahnung, wahrscheinlich, weil er mit ihr geflirtet hat er gedacht. Alter. Mit 35-Jährigen, da flirte ich aber mal nicht. Das kann nicht sein. Aber 29, 35... Gut, wenn er gefälscht ist, ist natürlich schlecht. So, was haben wir denn hier? Wir haben im Krankenhaus etwas bei 18 Uhr laufen. Doch, für 500, das machen wir nicht nochmal. Kollege Sand. Wir müssen hier mal weitermachen, oder? Martin Sand. Siehst du, das hatte ich mich verpatzt. Das ist mir dann später nochmal aufgefallen. Richtig. Schneewittchen, das ist wohl eher Schneewittchen, heißt doch das Pferd, ne? Ach so, was hat er denn? Wir müssen mal gucken, ob er einen Revolver hat oder eine normale Pisti. Cowboy-Stiefel. Das ist eher so ein Revolver, oder?
Guck mal, das ist eine Pistole, das ist ein Revolver. Für mich passt der Revolver besser. Das sind diese identischen Bilder. Und hat er auf ihn getreten? Das hatten wir doch schon, ne? Oder hat er eine Pistole? Kann natürlich auch sein. Nee, für mich ist das ein Cowboy-Typ. Reitet hin mit Schneewittchen. So, das ist Schneewittchen, das ist schon mal klar. Niemand verwendet sie nur selten. Trägt Cowboy-Stiefel und Sporen. Hier sind keine Sporen dran, oder? Aber es sind Cowboy-Stiefel. Hier haben wir die Sporen. Passt schon eher. Bezahl oder stirb. Das ist hier irgendwie Quatsch, glaube ich, oder? Bezahl oder stirb, schreit er. Gut. Nein, Quatsch. Ja, ich glaube, so ein bisschen was brauchen wir noch. Haben wir aber eigentlich gute Detectives am Start, könnten aber theoretisch auch mal den einen oder anderen schicken, oder? Das schadet ja nichts. Jetzt, wo wir nicht mehr so viele in Reserve brauchen, das passt schon, so, ist gut. So, Betrug. Der Ausweis der Frau war echt, das habe ich mir ja schon fast gedacht. Und Powers und Stehle. So ein kleiner Diebstahl ist genau das Richtige. Bewaffneter Raub. Das ist schon wieder ein bisschen härter. Da warten wir nochmal, bis Powers auch zurück ist. Aber Platonic habe ich da im Visier. 3 bewaffnete Männer haben versucht, ein Pfandleiher auszurauben. Das Sicherheitssystem war zu viel für sie. Die Türen sind verriegelt, die Täter im Inneren gefangen. Sie drohen, den Besitzer zu töten, wenn sie nicht sofort freigelassen werden. Also, wir schicken mal Purdy, Powers, Chewbacca und Platonic. So, Diebstahl im Krankenhaus. Da möchte ich gerne auch jemanden schicken. Ich weiß, dass die Sans dann darüber ein bisschen unglücklich sind, aber komm, das machen wir nicht nochmal. Dass da Leute sterben für $500. Ein Raub in der Bank von Freeburg. Da kommt auf jeden Fall mal SWAT dazu. Habe ich eben gar nicht geguckt, hätten wir schicken können. Oh. 3 maskierte Männer sprangen heraus, öffneten rasch die Eingangstür und verschwanden im Inneren. Die Zeugin hat sofort die Polizei gerufen. Sie dachte, die Verbrecher können bewaffnet gewesen sein. War sich aber nicht sicher. So, wir schicken mal erstmal die beiden nur. Mit SWAT. Schauen wir mal. Wir haben natürlich unsere ganze Elite zu dem anderen Fall da geschickt. Ich bin gespannt. Und unsittliches Verhalten. Das ist doch was für... Die spielen Strip-Poker. Ältere Männer. Na, das ist ja... Es haben bereits 5 Leute angerufen, um sich zu beschweren. So etwas Abstoßendes habe ich noch nie gesehen, hat eine Frau namens Kathleen Bethune gesagt. Eine Gruppe älterer Männer, die spielen Strip-Poker. Da zieht man sich doch dann aus, oder? Wer will denn sowas sehen? So, bewaffneter Raub ist schon mal super. Mit unserer Elite. Das war gut. Und hier, ja, das habe ich mir gedacht, dass das ein bisschen schwierig wird. Aber wir versuchen es. Oh, eines der Opfer sagt aus, einen alten Hausmeister gesehen zu haben, der ruhig in der Anlage tätig war. Ach, das ist hier Krankenhaus. Die anderen Zeugen befragen. Ist jemand tot? Bis jetzt nicht. Hier oben leuchtet es. Anderen Zeugen befragen. Ein grauhaariger Hausmeister in einem Overall. Versucht sich leise zu verdrücken. Er hat einen großen Sack bei sich. Bleiben Sie sofort stehen. Mit einer Rollliege die Verfolgung aufnehmen. Das ist sicherlich auch lustig, oder? Kojak liegt sich rein und Fall. So, Christopher Sand ist enttäuscht. Wir hoffen, es war ein guter Grund. Vergessen Sie nicht, wer hier Ihre Freunde sind. Wir wollen keinen weiteren Ärger. Ja, aber zwischendurch kann man das mal machen. Und Jean und Fontenot. Tipptopp, Freunde. Ich kann es nur immer wieder sagen, unsere Cops sind einfach gut, die wir hier haben.
So unsittliches Verhalten. Einer der Männer springt jubelnd auf, wirft seine Karten auf die Bank, dreht sein nacktes Hinterteil zum Spielplatz und ruft, ha, gewonnen. Alter, guck mal hier, die Kinder. Alter, nein, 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 nein. Mantel drüber, dann verhaften. Das ist wie eine gute Idee. Und, ja, Täter ist entkommen. Das liegt natürlich an der Unfähigkeit unserer beiden Cops, die wir geschickt haben. Nicht mal für so ein unsittliches Verhalten reicht's. Leute, schämt euch ein bisschen. Ja. Das gibt extra Fitnesstraining für euch. So. Weiß noch jemand, wie viel die Antanashi hatte an Skills, als wir sie hingeschickt haben? Ich weiß es nämlich nicht mehr. Oh. Der Loomey kann sich doch nichts merken. So, Erpressung und Angriff. Ah, hier. Da gucken wir nochmal rein. Ist aber doch ein weißes... Aber Schneewittchen? Ach, aber schwarzes Haar hatte Schneewittchen. War natürlich Haut weiß... die Haare schwarz wie Ebenholz und die Haut weiß wie Schnee. Dann ist es wohl Haut weiß wie Schnee, Schneewittchen, oder? Dann wohl doch eher das Pferdchen hier, oder? Das kann schon sein. So. Dann macht das nämlich auch irgendwie Sinn. Warum ist da eine Frau noch? Hat er eine Frau? So, jetzt hat er aber auch die roten Stiefel an. Er ist Witwer übrigens. Also das passt jetzt nicht so richtig. Lebt alleine in der Vorstadt. So, reitet auf seinem Lieblingspferd hin. Schneewittchen. Das kann natürlich durchaus die Haut weiß wie Schnee. So war das gewesen. Aber die Haare schwarz wie Ebenholz. Ich erinnere mich. Und das passt irgendwie beides nicht. Aber vielleicht ist es doch eher weiß. Er schlägt sie mit der Peitsche. Und er erledigt sie. Und er erledigt sie mit dem Messer. Das heißt, wir brauchen noch irgendeine Sache mit dem Messer. Na? Das macht sonst wenig Sinn. Wobei er auch nicht unbedingt tot ist. Wir werden noch mal kurz gucken. Zu der Waffe haben wir ja keine. Nee. Das passt schon hier mit dem Colt am ehesten. Na. Okay. Dann werden wir noch ein bisschen überlegen. Oder, warte, ich muss mal ganz kurz. Warte mal. Nee, das macht schon Sinn. Wenn, dann macht das so schon halbwegs Sinn. Wir warten noch mal ein bisschen, ob da noch mal was kommt. Wenn keine neuen Erkenntnisse kommen, dann wissen wir natürlich, das war's nicht. Ja, dann muss man einfach mal ein paar Nächte drüber schlafen. Der Jack Boyd muss dann auch mal ein paar Nächte drüber schlafen. So, alles gut. Oh. Was geht ab? Martin, what happened? We've got him, Jack. We got our guy. Juhu! I'm on my way. Wird ja wohl der Zahnarzt sein, oder? Well, what's the Nice. situation? Two things. First of all, our guy isn't a guy. What? She's over 6 feet tall. She's so strong it took 3 guys to take her down, and she wasn't even putting up a fight. If she had a mind to cause trouble, we would have needed a tank. Second, she's not saying a word. Nothing at all. When we took her down, she was packing her drill in her bag and going out somewhere. The clues in her trailer, they were... Well, there's not a lot of room for doubt. There's a lot of evidence. I'm going in. Be careful. I'll bet she could snap those handcuffs if she wanted. There's no doubt this is the woman who's been killing women across Freeburg. But it's not the dentist sitting in front of me. Either she began killing at the tender age of 4, or someone's playing games with us. A game I don't yet see.
But this woman knows more than I do. Shame that her eyes are so empty. She's not gonna answer my questions. At least not today. She's finished her bloody job, but she's working for someone else. Not hard to guess who's behind this. So fast? She say something? She's not gonna tell us anything, Martin. I'm going home. Get a couple more hours sleep. One of the nice things about the world going to hell, everyone's secrets are quickly revealed. Who has time for secrets these days? Ja, das ist ein bisschen mysteriös, oder? Das ist eine Frau, aber sie ist wohl eher nicht der Zahnarzt. Aber hat die Leute gekillt. Lehrer steht für Rassentrennung ein, wird Dekan. Okay. Unfall bei illegalem Autorennen im Stadtzentrum und Dressed in Blood. Film wegen extremer Gewalt nicht in lokalen Kinos. Yeah, a box of Caesars. With that outfit, I could see you coming a mile away, Mr. Boyd. Ah, Mr. Chaffee. Knowing your love of theatrics, I was afraid you'd keep the mystery surrounding the dentist going for at least another day or two. What could you mean, Mr. Boyd? Well, it's true. Robespierre does have a passion for mystery and the dramatic. But there's no need to confuse the actor with his character. For you, I'll play the hurried businessman who likes to cut to the chase. That's not quite me either, but though this mask I wear is quite a burden, I have long grown used to it. Besides, I don't want to distract you from your 180-day quest, not for a second longer than necessary. My, is half your time already up? You simply cannot imagine, Mr. Boyd, the painstaking work I've done to cultivate this maniac image. I turn to such literature the likes of which I wish I never knew. If our law enforcement agencies possessed even the slightest aesthetic sense, they would have instantly seen the game for what it was. And the postcards, what can I say? And if the real dentist turned up again at the wrong moment? I don't imagine lunatics take kindly to imposters. The dentist died of a heart attack last spring while he was sunbathing on the beach. I discovered this quite by accident, from a university friend, a therapist. It was he who convinced the dentist to stop killing, by the way. Why the murders? Obviously they'd all been raped by Rogers. It would have been much easier to just get them to talk. Mr. Boyd, the last thing I want is to appear a brutish butcher. I spent enough time on these women to know they were no use to me alive. Not sure if I should be ashamed to say it, but Stuart Rogers far surpasses me in his ability to intimidate people. Apparently, such things only come with experience. But murder? For that I truly do feel ashamed. It's a burden I shall have to bear for the rest of my days. But sadly, it's not my greatest shame. What could be more shameful? To frame an innocent woman for such terrible crimes? What? Are you unhappy with a woman cast as the serial killer? Firstly, I'd say Dear Jordan adds a certain grace to the whole sordid story. And second, of all the people I hold in my debt, she's the strongest. And not just physically. Third, she had good reason to settle her debt with me as quickly as possible. Without going into details, I'll just say that she's a very, very caring mother. Do these taste good? Had we met earlier, Mr. Boyd, I would have shown you a far more refined pleasure, one without such an unpleasant smell. I'm afraid to even imagine what you count as pleasures, Mr. Chaffee. Fountains of blood in the city square? Mr. Boyd, you're not listening to me at all. I didn't take any enjoyment from the killings. Everything I've done was of strict necessity.
I couldn't make Jordan kill all the women that Rogers raped. That would have been excessive. If I had made her kill them all, you'd be rather upset, no? I can't say I fully understand your plan, Mr. Chaffee, but you've given me more than enough reasons to arrest you. Yes, but allow me to counter them with one good reason not to. I think you mentioned you dined here once? Yes, not the best restaurant in town. And maybe you're just not familiar with the full range of our services. When I inherited this tasteless place from my father, I knew I could never make it into an exquisite restaurant. Instead, I accentuated the atrocity of it all, an aesthetic of a different kind. Now I even live here. To me, this complex is like a microcosm of Freeburg. But we're not here to talk about that. At school, I read a French novel whose name doesn't need mentioning, and I read many amazing things. It seems that in Paris, just before the Revolution, certain places were quite popular. People of wealth and taste visited from the city, shed their luxurious coats, peeled off their white gloves, and with the help of the local farmer, they brutally stabbed a hole in a bull and decorated themselves with the splattering blood as they prepared a large piece of meat for the fire. In the bull's suffering, these effeminate aristocrats found a perverse sort of pleasure. Now I make these pleasures available to the people of Freeburg. I will be honest with you. People who pursue such cruelty truly are crazy. But what is interesting? The best steaks are cut from the tender meat of young bulls. 11 months is just right, beautiful, healthy, full of strength. But these wealthy degenerates who pay $7,000, so our experts will show them where to plunge the blade for maximum effect. Even they don't have the spirit to slaughter the young bull. The thought never enters their minds. They look into the eyes of the healthy animal, bursting with energy, and they quickly shuffle past. As if by instinct, they are drawn to the old, weary, fading bulls. And then, with terrible smiles on their faces, they chew through tough steaks that taste of burning rubber. They feel that they're doing something real with their own hands, a sort of natural selection, as if they're agents in the natural process. But nature also teaches us that the old beast, unable to fend off any threat, might yet survive if it cowers in a dark corner and pretends it doesn't exist. Then, perhaps, the young predator will pass. Mr. Scott will drive you back. I'm late for an appointment. Mr. Boyd, you won't believe it, but the person I just got off the phone with was talking about you. Seems like I'm pretty popular these days. By the way, Mr. Boyd, I've got to ask, why $500,000? Go fuck yourself, Troy Starr. Go fuck yourself. Das hat er schon beim ersten Kontakt mit Troy Starr gesagt. Also, Freunde, Robespierre, a.k.a. Chaffee, Mr. Chaffee, hat also den Zahnarzt nur imitiert, der schon lange tot ist, um, schätze ich mal, auf die Vergewaltigung von dem Bürgermeister aufmerksam zu machen. Mr. Boyd, wir gratulieren Ihnen zur wichtigsten Verhaftung Ihrer Karriere. Heute sind Sie wahrhaft ein Held von Freeburg. Danke.
Ich bin froh, dass wir diesen Mörder fassen konnten, den eine ganze Gruppe von Bundesagenten über Jahre gejagt hat. Wie konnten Sie den Zahnarzt aufspüren? Das war Teamarbeit. Sind Sie davon überrascht, dass der Zahnarzt eine Frau ist? Nicht wirklich. Frauen sind ebenso zum Bösen fähig wie Männer. Was sagen Sie zu Gerüchten, dass es eine Beziehung zwischen Bürgermeister Rogers und allen Opfern des Zahnarztes in Freeburg gibt? Kein Kommentar. Danke. Bitteschön. Nee, da mischen wir uns mal nicht ein, Freunde. Bin ich ja gespannt, ob wir also an dem Sand sind wir dran. Mit unseren Ermittlungen und vielleicht kriegen wir den Bürgermeister auch noch irgendwie. Ich meine, das kann doch nicht umsonst gewesen sein, oder? Dass die ganzen letztlich ja unschuldigen Frauen gestorben sind. Das ist schon ein eigenwilliger Typ, dieser Chafé. Und eine kleine Klatsche hat er auch. Wir sehen uns. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao, tschüss. Dein Loomey.